Ich bin der Dichter, der euch anfleht und beschwört. Ihr seid das Volk, das nie auf seine Dichter hört. Das Lied vom kleinen Mann. Hoch klingt das Lied vom kleinen Mann. Es klingt so hoch ein Lied nur kann. Hoch über seinem Buckel. Es braust ein Ruf wie Donnerhall. Den kleinen Mann gibt's überall, von Köln bis Posemuckel. Der kleine Mann, das ist ein Mann, mit dem man alles machen kann. Er schwärmt für milde Gaben und ruft bei jedem Fehlbetrag. Der Reichstag ist der schönste Tag, den wir auf Erden haben. Er stört nicht gern, er wird regiert und so vom andern angeschmiert, daß der sich selber wundert. Und wenn wer seine Peitsche zückt, dann ruft der kleine Mann gebückt: Nicht 50, sondern 100. Er steht auf allen Vieren stramm, beladen mit dem Notprogramm und wartet auf den Schinder. Er schleppt und darbt und nennt es Pflicht, denkt nicht an sich und denkt auch nicht einmal an seine Kinder. Er ist so klein, sein Herz ist rein, und eine Suppe brockt er ein, die muß die Nachwelt essen. Hoch klingt das Lied vom kleinen Mann, und wer sein Sohn ist, hör sich's an und mög es nicht vergessen. Wenn ein Kolonialwarenhändler in seinem kleinen Laden so viele Dummheiten und Fehler machte, wie die Staatsmänner und Generäle in ihren großen Ländern, wäre er in spätestens 4 Wochen bankrott und er käme ganz und gar nicht ins goldene Buch der Geschichte. Zeitgenossen haufenweise. Es ist nicht leicht, sie ohne Hass zu schildern, und ganz unmöglich geht es ohne Hohn. Sie haben Köpfe wie auf Abziehbildern, und wo das Herz sein müsste, Telefon. Sie wissen ganz genau, dass Kreise rund sind und Invalidenbeine nur aus Holz. Sie sprechen fließend, und aus diesem Grunde sind sie Tag und Nacht, auch sonntags, auf sich stolz. In ihren Händen wird aus allem Ware. In ihrer Seele brennt elektrisch Licht. Sie messen auch das Unberechenbare. Was sich nicht zähnen lässt, das gibt es nicht. Sie haben am Gehirn enorme Schwielen, fast als benutzten sie es als Gesäß. Sie werden rot, wenn sie mit Kindern spielen. Die Liebe treiben sie programmgemäß. Sie singen nie, nicht einmal im August, ein hübsches Weihnachtslied auf offener Straße. Sie sind nie froh und haben immer Lust und denken, wenn sie denken, durch die Nase. Sie loben unermüdlich unsere Zeit, ganz als erhielten sie von ihr Tantiemen. Ihr Intellekt liegt meistens doppelt breit. Sie können sich nur noch zum Scheine schämen. Sie haben Witz und können ihn nicht halten. Sie wissen vieles, was sie nicht verstehen. Man muss sie sehen, wenn sie Haare spalten. Es ist, um an den Wänden hochzugehen. Man sollte kleine Löcher in sie schießen. Ihr letzter Schrei ist noch ein dernier Cri. Jedoch, sie haben viel zu viel Komplizen, als dass sie sich von uns erschießen ließen. Man trifft sie nie. Die Entwicklung der Menschheit. Einst haben die Kerls auf den Bäumen gehockt, behaart und mit böser Visage. Dann hat man sie aus dem Urwald gelockt und die Welt asphaltiert und aufgestockt bis zur 30. Etage. Da saßen sie nun, den Flöhen entflohen, in zentral geheizten Räumen. Da sitzt sie nun am Telefon und es herrscht noch genau derselbe Ton wie seinerzeit auf den Bäumen. Sie hören weit, sie sehen fern, sie sind mit dem Weltall in Fühlung. Sie putzen die Zähne, sie atmen modern, die Erde ist ein gebildeter Stern mit sehr viel Wasserspülung. Sie schießen die Briefschaften durch ein Rohr, sie jagen und züchten Mikroben. Sie versehen die Natur mit allem Komfort. Sie fliegen steil in den Himmel empor und bleiben 2 Wochen oben. Was ihre Verdauung übrig lässt, das verarbeiten sie zu Watte.
Sie spalten Atome, sie heilen Inzest. Sie stellen durch Stiluntersuchungen fest, dass Cäsar Plattfüße hat. So haben sie mit dem Kopf und dem Mund den Fortschritt der Menschheit geschaffen. Doch davon mal abgesehen und bei Lichte betrachtet sind sie im Grund noch immer die alten Affen. Große Zeiten. Die Zeit ist viel zu groß. So groß ist sie. Sie wächst zu rasch. Es wird ihr schlecht bekommen. Man nimmt ihr täglich Maß und denkt beklommen, so groß wie heute war die Zeit noch nie. Sie wuchs, sie wächst, schon geht sie aus den Fugen. Was tut der Mensch dagegen? Er ist gut. Rings in den Wasserköpfen steigt die Flut, und Ebbe wird es im Gehirn der Klugen. Der Optimist Fink schlägt im Blätterwald. Die guten Leute, die ihm Futter gaben, sind glücklich, dass sie einen Vogel haben. Der Zukunft werden sacht die Füße kalt. Wer warnen will, den straft man mit Verachtung. Die Dummheit wurde zur Epidemie. So groß wie heute war die Zeit noch nie. Ein Volk versinkt in geistiger Umnachtung. Das letzte Kapitel. Am 12. Juli des Jahres 2003 lief folgender Funkspruch rund um die Erde, dass ein Bombengeschwader der Luftpolizei die gesamte Menschheit ausrotten werde. Die Weltregierung, so wurde erklärt, stellte fest, dass der Plan, endgültig Frieden zu stiften, sich gar nicht anders verwirklichen lässt, als alle Beteiligten zu vergiften. Zu fliehen, wurde erklärt, habe keinen Zweck. Nicht eine Seele dürfe am Leben bleiben. Das neue Giftgas krieche in jedes Versteck. Man habe nicht einmal nötig, sich selbst zu entleiben. Am 13. Juli flogen von Boston 1000 mit Gas und Bazillen beladene Flugzeuge fort und vollbrachten rund um den Globus sausend den von der Weltregierung befohlenen Mord. Die Menschen krochen winselnd unter die Betten. Sie stürzten in ihre Keller und in den Wald. Das Gift hing gelb wie Wolken über den Städten. Millionen Leichen lagen auf dem Asphalt. Jeder dachte, er könne dem Tod entgehen. Keiner entging dem Tod, und die Welt wurde leer. Das Gift war überall, es schlich wie auf Zehen. Es lief die Wüsten entlang und es schwamm übers Meer. Die Menschen lagen gebündelt wie faulende Garben, andere hingen wie Puppen zum Fenster heraus. Die Tiere im Zoo schrien schrecklich, bevor sie starben, und langsam löschten die großen Hochöfen aus. Dampfer schwankten im Meer, beladen mit Toten, und weder Weinen noch Lachen war mehr auf der Welt. Die Flugzeuge irrten mit 1000 toten Piloten unter dem Himmel und sanken brennend ins Feld. Jetzt hatte die Menschheit endlich erreicht, was sie wollte. Zwar war die Methode nicht ausgesprochen human, die Erde war aber endlich still und zufrieden und rollte, völlig beruhigt, ihre bekannte elliptische Bahn. Die Maulwürfe. Oder Euer Wille geschehe. Erstens. Als sie, krank von den letzten Kriegen, tief in die Erde hinunterstiegen, in die Kellerstädte, die drunten liegen, war noch keinem der Völker klar, dass es der Abschied für immer war. Sie stauten sich vor den Türen der Schächte mit Nähmaschinen und Akten und Vieh, dass man sie endlich nach unten brächte, hinab in die künstlichen Tage und Nächte, und sie erbrachen, wenn einer schrie. Ach, sie erschraken vor jeder Wolke. War's Hexerei oder war's noch Natur? Brachte sie Regen für Flüsse und Flur? Oder hing Gift überm wartenden Volke, das verstört in die Tiefe fuhr?
Sie flohen aus Gottes guter Stube. Sie ließen die Wiesen, die Häuser, das Wehr, den Hügelwind und den Wald und das Meer. Sie fuhren mit Fahrstühlen in die Grube. Und die Erde ward wüst und leer. 2. Drunten in den versunkenen Städten, versunken wie einst Vineta versank, lebten sie weiter, hörten Motetten, teilten Atome, lasen Gazetten, lagen in Betten und hielten die Bank. Ihre neue Welt glich gekachelten Träumen, der Horizont war aus blauem Glas, die Angst schlief ein und die Menschheit vergaß. Nur manchmal erzählten die Mütter von Bäumen und die Märchen vom Veilchen, vom Mond und vom Gras. Himmel und Erde wurden zur Fabel, das Gewesene klang wie ein altes Gedicht. Man wußte nichts mehr vom Turmbau zu Babel, man wußte nichts mehr von Kain und Abel, und auf die Gräber schien Neonlicht. Fachleute saßen an blanken, bequemen Geräten und trieben Spiegelmagie, an Periskopen hantierten sie und gaben Acht, ob die anderen kämen. Aber die anderen kamen nie. 3. Droben zerfielen inzwischen die Städte. Brücken und Bahnhöfe stürzten ein. Die Fabriken sahen aus wie verrenkte Skelette. Die Menschheit hatte die große Wette verloren. Und Pan war wieder allein. Der Wald rückte vor, überfiel die Ruinen, stieg durch die Fenster, zertrat die Maschinen, steckte sich Türme ins grüne Haar, griff Lokomotiven, spielte mit ihnen und holte Christus vom Hochaltar. Nun galten wieder die ewigen Regeln. Die Gesetzestafeln zerbrach keiner mehr. Es gehorchten die Rose, der Schnee und der Bär. Der Himmel gehörte wieder den Vögeln und den kleinen und großen Fischen, das Meer. Nur einmal, im Frühling, durchquerten das Schweigen rollende Panzer, als ging's in die Schlacht. Sie kehrten, beladen mit Kirschblütenzweigen, zurück, um sie drunten den Kindern zu zeigen. Dann schlossen sich wieder die Türen zum Schacht. An allem Unfug, der passiert, sind nicht etwa nur die schuld, die ihn tun, sondern auch die, die ihn nicht verhindern. Fantasie von übermorgen. Und als der nächste Krieg begann, da sagten die Frauen Nein und schlossen Bruder, Sohn und Mann fest in der Wohnung ein. Dann zogen sie in jedem Land wohl vor des Hauptmanns Haus und hielten Stöcke in der Hand und holten die Kerls heraus. Sie legten jeden übers Knie, der diesen Krieg befahl, die Herren der Bank und Industrie, den Minister und General. Da brach so mancher Stock entzwei und manches Großmaul schwieg. In allen Ländern gab's Geschrei und nirgends gab es Krieg. Die Frauen gingen dann wieder nach Haus zum Bruder und Sohn und Mann und sagten ihnen, der Krieg sei aus. Die Männer starrten zum Fenster hinaus und sahen die Frauen nicht an. Erst wenn die Mutigen klug und die Klugen mutig geworden sind, wird das zu spüren sein, was irrtümlicherweise schon oft festgestellt wurde. Ein Fortschritt der Menschheit. Erich Kästner aus Was nicht in euren Lesebüchern steht. Gelesen von Jens Veit Günther.